Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Secret of Mana auf Pelzig. So, jetzt haben wir wieder dasselbe Gebabbel wie beim letzten Mal. Und ich habe jetzt auf Level 50 hier in dem Gebiet gelevelt. Ich habe es zuerst wirklich bei den Frostköter versucht, aber das ging hier so schleppend langsam, dass ich hier in dem Gebiet auch wirklich gelevelt habe. Zumindest in der ersten, wo es noch so etwas verwuchert ist, wo man mit der Axt durch musste. Und ich denke, jetzt machen wir mal etwas besser Schade hier und stecken auch ein bisschen mehr Ei. Viel Geld habe ich auf jeden Fall auch gekriegt bei dem ganzen Aufleveln, das kann nicht schade. Und jetzt probieren wir es mal so. Na, okay. So wirklich was bringt das noch nicht. Lassen wir mal gucken. Der müsste eigentlich gegen Elektra empfänglich sein. Also müsste ihm was ausmachen. Aber ich analysiere nachher nochmal. Jetzt ist er erstmal gegen unsere Waffe immun. Das ist nicht so toll. Kilroy ist erledigt. Oh ja, ich merk's. Der Ackermanns Heinz ist bewusstlos. Das ist nicht so gut. Dann probieren wir dann mal was anderes aus. Die habe ich auch noch ein bisschen leveln können. Die Hades-Granate. So, oh, okay. Das macht wohl nicht so viel, aber Eva. Wenigstens macht jetzt ein Schlag 300 Schade mehr. Das ist doch schon mal was. So, der wird sich jetzt wieder schützen wollen. Dann machen wir halt was anderes. Okay, er ist jetzt schon in dem Bereich wieder. Rennt fort vor dem Kerler. Nicht so gut. Was kannst du denn noch machen, Helga? Wir könnten nochmal den Blitzschlag probieren. Einfach mal so zwischendurch. Nee. Das macht alles nicht so wirklich schade bei dem Kerler. Und dann hebt er auch wieder den Scheiß da auf. Moment, gibt es ja nicht auch irgendwie Anti-Magie oder sowas? Ich glaube, das kann Nocturne. Zaubersperrer. Genau, machen wir mal sowas auf den. Eventuell bringt sowas. Dass der nämlich zaubern kann. Zumindest für eine gewisse Zeit. Hat ja super viel gebraucht, wie ich sehe. Kilroy ist erledigt. Ja, wenn es durchkommen wäre, auf jeden Fall. Dann wäre es ein schöner Crit gewesen. Und wir probieren es jetzt einfach mal aus. Ah, scheiße. Habe ich zu lange gewartet? Man hat hier nur ein gewisses Zeitfenster, was ja offen ist. Ich glaube, Sarah hängt gerade ein bisschen fest auf den Kilroy. Bloß Fortune. Nee, das hat jetzt auch nichts gebracht. Dann sei du doch mal so gut. Und mach nochmal eine Runde Frost. Da ist für alle da. Okay, Sekunden zu spät, wie ich sehe. Sehr schön. Autsch. Helga, da wird er bewusstlos getreten. Geklopft. Nicht getreten, auch jetzt als wie Hämmerler. Okay, ich probiere jetzt nochmal irgendwie aufzupowern. Und er scheint sie nicht zu treffen, auch wenn sie bewusstlos vor ihm liegt. Das ist doch auch schon mal was. Sehr schön, das hat ihn jetzt der Rechtgeber. Ausgezeichnet. Dappetes Mistvieh. Also das ging ja schon erheblich erfolgreicher. Auf Level 50. Ich habe mit Stufe 43 angefangen hier, muss ich sagen. Also ich habe wirklich nochmal konsequent Civil Level hochgepowert. Und weiter geht's. Bogenorb erhalten. Okay. Ah nee, der Boost tatsächlich der Mana-Ritter. So ein Mist. Ich hätte nicht unterschätzen sollen. Lassen wir uns abhauen, Jungs. Genau. Mit seinem Skorpion hin auf dem Umhang. Ach ja. Jetzt sind wir hier. Kommen wir wieder im Schleimer-Musikgebiet. Und mal gucken, wo wir jetzt hinkommen. Hadesdorn ist erledigt. Ja, die Lanze ist derzeit so das mächtigste, was wir haben an Waffe. Dürfte auch im Level 6er Bereich sein, aber trotz allem müssen wir doch noch das Waffe Level 6 erreichen. Wie ihr gesehen habt hier bei dem Bosskampf gegen den Kilroy. Jetzt sind wir in dem Gebiet. So. Gucken wir doch hier auf jeden Fall So. Und weg ist er.
Oh, hier zittert irgendwas. Was zittert dann hier und warum? Hier, ein Schwert zittert herum. Mit einer Steinklinge. Oh, und noch neue Viecher. Ich glaube, das sind Höllenhunde. Koma-Klinge. Der ruft auf jeden Fall Zombie-Füchse herbei. Der schwarze Hund. Ich glaube, die hießen Höllenhund. Flammenwand Level 5. Gretel ist verbrüht, aber glücklicherweise nicht so viel abgezogen. Und noch eine Flammenwand auf der Ackermannsheins. Oh Mann, Mädels, macht doch was. Macht doch irgendwas. Ich weiß, ich habe euch eingestellt, dass ihr immer hochladet, aber trotzdem hin und wieder wäre auch mal zwischendrin was nicht verkehrt. Sehr schön. Ich hab zu Greiner. Mann, Mann, Mann. Höllenhund ist erledigt, jawohl. Okay. Und neuer Cooper. Uiuiui, ich glaube, die hießen Turbo Cooper. Ich könnte mich irren, aber ich glaube, sie hießen Turbo Cooper. Moment, finden wir gleich raus. Ah, Speer Cooper. Okay. Ich habe dann nur was falsch im Kopf gehabt. Ich habe gedacht, wegen seinem Speed-Antrieb hier hätte schön gepasst. Aber Speer Cooper statt Lanzen Cooper. Na dann, sei es drum. Ui. Wobei ich sagen muss, die Lanze ist eine wesentlich bessere Waffe als der Speer. Ah, und neue Racheengel. Also die alte hießen Racheengel und die jetzt hießen Todesengel. Dafür sind sie auch ganz schön blau um die Visage und blass. So, zack. Oh, das ist kurz weggemorpht. Und hopp, Gretel, machen fertig. Sehr schön. Okay, also ohne Hämmergebiet und hier aber Hämmergebiet, wo wir rein können. Dann probieren wir es doch gleich mal aus. Mit dem Gebiet hier. Und, halte mal den Gauler. Das sieht aus, als ob es hier richtig wäre. Autsch. Lass mich bitte durch, ihr blöde Engel. Tja. Oder ihr Deivelchen wohl besser gesagt. Okay, ja, der greint noch einer gewaltig rum. Aber bevor ich hier reingehe, würde ich auch noch mal ganz gerne die Treppe checken. Ob ich da nicht noch irgendwo in ein Gebiet reinkomme, was für uns nützlich ist. Warte mal, checken. Ich glaube, nee, da sind wir einfach nur wieder bei der stinknormale Mana-Festung. Da haben wir jetzt anscheinend wirklich einfach nur das Gebiet da ohne ausgelöst. Hey, jetzt ist aber Schluss hier. Und hoch mit uns. Okay, probieren wir es jetzt nochmal aus. Und gehen jetzt erstmal in das Gebiet der Overei. Weil das im Erdgeschoss, das sah ziemlich richtig aus. Oh nee, wegen deiner paar Meter. Scheiße. Blödes Vieh. So. Und was sind wir hier oben? Da kommen wir noch mit der Peitsch weiter. Mädels. Bitte herkommen. Dankeschön. Da haben wir noch einen alten Bekannter, der Quallensauger. Und hier können wir noch entlang. So. Das sind unsere Optionen. Aber hier kommen wir noch nicht weiter. Zack. Ne, da kommen wir noch nicht durch. Da muss der Block in der Mitte erstmal verschoben werden. Und Gretel, falls du jetzt nicht geflammenwandet wirst, wird das nicht verkehrt. Okay. Höllenhund ist erledigt, tatsächlich. Und den Zombie-Fuchs können wir auch noch platt machen. Und der platzt mehrfach vor lauter Gut, vor lauter Fred. Okay, der macht Steinklinge auf sich. Mädels. Dankeschön. Da kommen wir auch noch in ein anderes Gebiet rein. Da kommen wir auch noch nicht durch. Und der holt einen Frostköter noch herbei. Also er hat wahrscheinlich aus diverse Hunde so Repertoire. Da ist noch alles zu. Nee, ich glaube tatsächlich,
Da müssen wir erstmal das Erdgeschossgebiet machen, Mädels. Dankeschön. Und hier lang wieder zurück mit der Peitsche. Oh Mann, ich hasse es, wenn ich die Gebiete nicht auswendig kenne. Und wenn man dann immer zig Möglichkeiten hat und man weiß einfach nicht, wo ist der richtige blöde Weg. Oh, scheiße. Mist. Also da kommen wir auf jeden Fall nämlich zurück. Das heißt, wir müssen auf der rechten Seite rüber. Gewitter erleiht. Zack, zack, zack. Ach, etwas Verwoche hier. Weg von hier, du Höllehund. Gerade noch rechtzeitig. Das war wirklich in letzter Sekunde entwischt. Und fort mit dir. So hoch wollen wir. Sehr schön. Also manchmal muss man einfach dieses konsequente Gegnerschubse betreiben. So. Gehen wir hier wieder runter. Weg von der Engel, weg von der Koopa. Und hier rein. So. Na Allah. Probieren wir es halt nochmal hier. Probieren wir hier nochmal unser Glück. Autsch. Autsch. Ja, auf mich zu pieksen. Und Gretel. Sehr schön. Gretel hat zumindest einer ins Nirvana befördert von den Engel. Der andere, der schwupst hier nur in der Gegend rum und manifestiert sich. So, hallo Höllehund und tschüss Höllehund. Wie? Was ist denn hier? Was ist denn hier? Ich will doch mal wissen, was hier ist. Koma, Klinge ist erledigt. Das ist ja schön und gut, aber ich will wissen, was hier ist. Ah, ein Orb. Hoho. Was macht der Orb? Er leuchtet. So. Gucken wir uns das Ding mal an. Und? Frostas Magie könnte helfen. Ja, optimal. Na dann, machen wir doch mal so Frostwelche. Und hoffen, das funktioniert. Und weggezittert. Ein Geräusch gehört und ein Buch ist auch noch erschienen. So, dann gehen wir hier raus. Sieht wohl wirklich so aus, als müssten wir hier verschiedene Schalter drücken, damit im Stockwerk oben drüber die Blöcke weg sind. Also hier auch nochmal. Und das sieht aus, als wäre Vesuvius Magie hier besonders aktiv. Aber ich könnte mich natürlich auch irren. Ey, geht weg, ihr Klinger. Pfui. Ich will dich nicht mitschleifen müssen. Also Gegner-Schubse scheint hier mal nichts zu bringen. Deswegen erstmal neu positionieren. Aufladen, dann machen wir die mal platt. Dann haben wir auf jeden Fall eine bessere Möglichkeit hier. So. Und sehr schön. Heinzens Waffenlevel ist gestiegen. Lanze erreicht Level 6. Geiler Scheiß. Sudele. Zack, zack. Und peng, peng. Und Analyse Level 1 besagt. Zitter, zitter, zitter. Oh, Rockys Magie könnte helfen. Sieht bloß aus, als müssten wir hier unser ganze Kamerade durchgehen. Probieren wir nur eine Schlammbombe. Ist ja immer hier dann effektiv statt sauber. Weggezittert. Sehr schön. Und ein Buch ist wieder erschienen. Necronomicon ist erledigt. Sehr geil. Kennt ihr noch den alten Tanz der Teufel? Großartig. Mit dem Necronomicon, was dann in der Hütte die ganze Dämonen ruft. Großartig. Ach ja. Evil Dead hieß das im Original. Und als Evil Dead wurde das ja auch neu verfilmt. Das sieht halt etwas schauriger aus mit der Besessene. Aber trotzdem, das alte Evil Dead, das ist auch großartig. Das nimmt sich noch relativ ernst. Aber noch im ersten Teil fängt es dann wirklich an, so eher in die bewusste Klamauk mit Gore- und Splatter-Effekte zu gehen. Und wird einfach nur großartig witzig. So, das Peitschelchen. Ich hab's geschafft, das Peitschelchen. Ja Gott, doch mal. Gewitter erleiht, Mädels. So. Jetzt zittert hier wieder rum. Ach, für eine Ausgrabung, das erinnert mich gerade so dran. Für eine Ausgrabung haben wir mal Mittagspause gemacht. An einem schönen Tag. Waren draußen gesessen. Und auf einmal fährt jemand mit dem Fahrrad vorbei. Ich bin mir immer noch nicht sicher, ob Mann oder Frau. Aber es kam dann genau dasselbe Geräusch wie von dem Höllenhund. Dieses und das war für mich bisher immer noch das ist für mich immer noch der Fahrradzombie. Mann, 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 das war dermaßen unerwartet. Wir sitzen dort draußen, denken an nichts Schlimmes und auf einmal macht's
Also da bin ich schon etwas erschrocken, muss ich sagen, aber ich habe dann so lachen müssen, auch wegen dem Geräusch. Die Arbeitskollege dann auch. Ich glaube, hier müsste dann Elektra kommen, logischerweise, oder? Jawohl, Elektras Magie könnte helfen. Alle hopp. Dann machen wir doch mal eine Elektra. Und machen es mal mit dem, der ein bisschen weniger kostet. Sehr schön, das hat gereicht. Gretel und der Ackermanns-Heinz erreichen Level 51. Ja, Fahrrad-Zombie, ist gut. Also dort hat mich das Geräusch jetzt immens erinnert. Aber es sieht wohl so aus, als müssten wir das hier Stockwerk für Stockwerk machen, dass wir unser schicke Patrone hier drauf jagen. Oh ja, das ist Vesuvius Gebiet, eindeutig. Okay, Mädels. Mädels, wir gehen jetzt dorthin. Wir machen jetzt mal Trick 17 und machen das. So, Feuerhagel dürfte ausreichen. Und sehr schön, ein Geräusch gehört. Okay. Aber es braucht nur noch einen Gegner, damit die Helga auch wieder aufschließt auf unser Level. Deswegen kill ich jetzt einfach mal so random hier so Bestie, die hier rumlungert. Autsch, wenn sie mich lost. Flammenwand, Level 5. Natürlich trifft der Ackermann, aber die anderen haben jetzt aufgeladen. Los, Gretel, zeig mir, wo der Hammer hängt. Okay, zumindest das Engelche, das Deivelche haben wir kaputt gemacht. Und sehr schön, Höllenhund ist erledigt und die Helga erreicht auch Level 51. Müsst ihr jetzt durchstehen? Jawohl. Dann mach's doch. So, macht ihr ruhig, was ihr wollt. Und dann probieren wir es erstmal hier in den Räumen. Hier ist nichts. Eventuell werden hier vielleicht noch Orbs für verlorene Gebiete, wo wir bisher keine Orbs gefunden haben. Dass man das wieder nachgeholt haben. Okay, hier geht's auch wieder weiter. Und da ist jetzt wieder was platt gemacht, war was. Sehr schön. Nächste Orb-Schalter sind frei. Da bin ich mir nicht sicher, für wen das ist. Deswegen noch einmal eine Analyse. Bin auch froh, dass wir den Zauber haben, ohne Witz mal. Und der Zitterer sagt, Laternas Magie könnte helfen. Laterne hat aber nur einen... Nee, Quatsch. Laterne hat ja nur einen Angriffszauber. Das ist das unglaublich teure Laser-Inferno. Was ich auch mal auf Level 1 hochgepowert habe. Okay. Ui. Das war aber gewaltig auf die Goschgeber. Und ein Frostköter hat er auch noch dabei zur Hilfe. Aber der nützt nicht so viel gegen dir. Tja, die können wir mittlerweile One-Hitter. Kommt hinterher, Mädels. Und hier Nocturne dann. Ja, das sieht stark noch Nocturne aus. Trifft das mit der? Sehr schön. Trifft das auch hier mit der Hades-Granaten. Und ein Geräusch gehört. Perfekt. Da haben wir das auf jeden Fall. Ach. Dann mag ich jetzt aber nochmal durchgehen und gucke, was hier passiert ist jetzt. Fehlen nur noch Lunatic und Harzinger. Sieht was aus, als müssten wir da entlang gehen. Aber. Ich mag da nochmal reingucken. Oh, da ist eine Truhe. Spontan erschienen. Und sie beinhaltet einen Schwertorb. Ja, geiler Scheiß. Und hier gibt's nix. Okay. Dann müssen wir mal wirklich das Treppchen hoch. Ich entscheide mich jetzt mal schnell für den Weg hier. Perfekt. Dann können wir Schwert auf Level 7 setzen. Ne, Quatsch, da müssen wir die Treppe hoch. Und hier sieht es auch wieder urig aus. Ist nur dafür gedacht. Perfekt. Ohne große Umwege, sowas mag ich. Alter, dieses Rumgeheule hier. Meine Fresse. Mädels, bitte hinterher. Dankeschön. Und hinterher erneut. Hier gibt's nichts mehr. Nö. Hier gibt's ja Rumgeheule und die Gegner entstehen spontan, wenn wir weg sind. Na gut. Dann sind wir jetzt in dem Gebiet hier gelandet. Hör auf mit Flammewand, du. Mist.
Ach ja. Dort drauf nochmal einen Schluck. Ach ja. Genau gepasst wieder. Damit ich auch das mal einen anderen Geschmack im Mund habe ich mir das mal nicht nur Wasser genommen, sondern heute gibt es flotte Eistee zu meinen Let's Plays. Och Mensch, das nervt. Ich meine, die erreichen ja sowieso nichts. Was soll dann der Quatsch? So. Und sehr schön. 298 Schade, das ist echt ordentlich. Ich will noch mal kurz auf Level 6 gehen und gucke, was das so bringt. Uiuiuiui. Also Level 6 sind offenbar die große Wirbelangriffe. Okay, hier unten bringt es uns nichts rumzulatschen. Das heißt, wir sollten wohl definitiv so rumgehen. Das scheint uns etwas mehr zu bringen. Geh weg, Höllehund. Du nervst mit deiner Flammewand. Aber wir machen dich fertig, damit wir Ruhe haben. Zombie-Fuchs ist erledigt. Ich glaube, die Höllehunde sind das Stärkste, was es da von den hundeartige Gegner gibt. Ich glaube, was Stärkeres kommt nicht mehr. Ich glaube, auch in der Mana-Festung gibt es dann die Höllehunde noch. Die dürften da noch rumspringen. Okay. Und da ist was spontan erschienen. Hier ist was spontan erschienen. Ein Höllehund auch noch. Und die Gretel ist so blöd, um uns zu folgen. Wie sieht's auf der anderen Seite aus? Hallo, Lanzencooper? Quatsch, Speercooper. Du heißt ja Speercooper, du bist ja die bessere Version. Mädels hinterher. Und jetzt in die Richtung bitte. Und dann gucken wir nur, was es hier Schickes gibt. Hier geht's offensichtlich auch hier runter. Gretel, bitte hinterher. Dankeschön. Und da kommen wir auch noch mit der Peitsche weiter. Na gut. Quatsch, nee. Die Peitsche mag ich. Die hat sich schon als Waffe mehrfach gelohnt, muss ich sagen. Zack. Aber zumindest halt nur für sowas. Okay, was gibt's denn hier Schönes? Das sieht noch lunatic aus. Was kann schon dann Schönes? Morphingas. Ach, machen wir mal einen Zaubersog. Und? Sehr schön. Ein Geräusch gehört. Hauptsache irgendeine Art von Angriffszauber. Okay, also ich mag auf jeden Fall noch diese Element-Dinger erledigen, diese Element-Orbs. Und würde dann meinen Cut machen, auch wenn es dann heute etwas länger wird. Dafür haben wir heute erheblich mehr Erfolg als in der letzten Episode. Das war ja super ätzend. Aber dafür geht es halt mal ein bisschen länger. Ist ja auch angenehm wohl. Ich meine, ihr nehmt ja auch die Zeit mit, glücklicherweise für so Let's Play. Und das freut mich auch, wenn ihr dann da sitzt und dann auch denkt, schön, heute ist mal eine Episode länger. Das freut mich dann auch immer. Oh, jetzt geht's anscheinend schon wohin. Aber dann würde ich sagen, dass ich gerade hier meinen Cut mache. Und wir sehen uns dann morgen wieder zu Let's Play Secret of Mana auf Pelzig, wo wir gegen diese neuartige grüne Echse kämpfen. Also machen's gut und bis morgen. Ayan Yenke.